Bismillah, Kopfschmerzen ausschließlich schwere Ursache. Unfall, Herzinfarkt, TEA. Unfall, hatten Sie kürzlich einen Unfall? Herzinfarkt, haben Sie Atemnot, Herzrasen oder enge Gefühl bemerkt? Schwätzen Sie mehr als gewöhnlich? TEA, haben Sie Sehstörungen, Sprachstörungen, Hörstörungen? Haben Sie Kribbeln, Taubheitsgefühl oder Lähmungen bemerkt? Jetzt zu den Beschwerden Kopfschmerzen. Seit wann haben Sie diese Kopfschmerzen? Können Sie mir genau sagen, wie die Schmerzen aufgetreten sind? Haben sie eher langsam, allmählich oder plötzlich begonnen? Gibt es bestimmte Auslöser für diese Schmerzen? Sind die Schmerzen dauerhaft da oder gehen sie auch wieder weg? Was schlimmert oder lindert die Schmerzen? Wie lange dauert diese Schmerzen? Hatten Sie zu etwas früher schon einmal? Haben Sie deswegen zu Ihrem Hausarzt aufgesucht? Wie stark sind die Schmerzen auf einer Skala von 0 bis 10, wobei 0 sehr leichten und 10 sehr starken Schmerzen entspricht? Sind die Kopfschmerzen einseitig oder beidseitig? Können Sie mir genauer beschreiben, die Schmerzen stechend, brennend, trocken oder pulsierend? Haben Sie noch etwas Ungewöhnliches bemerkt? Bismillah, jetzt zu den vegetativen Anamnese. Fieber. Haben Sie Fieber oder Schüttelfrost? Stuhlgang. Haben Sie Probleme beim Stuhlgang? Haben Sie deswegen den Hausarzt aufgesucht? Gewicht und Appetit. Haben Sie Gewicht zugenommen? Ist Ihnen Heißhunger aufgefallen? Gefällt dir, wie Ärzte denken? Dann abonniere jetzt mehr klinische Fälle, mehr Lernbauer.